Du hast ihr Verslein geschmiedet, Liebespfande getauscht, im Mondschein unter ihrem Balkon geklimpert und mit falschem Ton deine falsche Liebe herausgejault. Kurz und gut, Herzog, er hat mein Kind versaut. So ist das. Deshalb verlange ich, dass sie sich entweder jetzt und hier entscheidet, den Demetrius zu heiraten oder das nach altem Athena-Recht mit ihr verfahren. Du meinst... Sag schon ja zu mir, Hermia. Und du, Lysander, verkneif dir deinen Antrag. Du hast die Liebe ihres Vaters. Heirate ihn und lass mir Hermia. Es gibt nichts Öderes als junge Liebe. Nichts als Hormone, Speichel, niedere Triebe. Es ist abscheulich. Aber irgendwann hoffe ich, dass ich das auch mal haben kann. Lass mich dein Hund sein, Demeter, dein Pudel. Und trittst du mich, dann leck ich dir die Stiefel. Wird schon übel, wenn ich dich nur sehe. Und ich muss kotzen, wenn ich dich nicht sehe. Rühr mich nicht an. Wart nur, hier kommt dein gerechter Denkzettel voll in die Augen. Das soll dir zur Lehre taugen, junge Mädchen zu missachten. Ich bin so mutig wie ein krankes Schaf. Ich kann nicht mehr. Ich brauche eine Mütze Schlaf. Ich bin die Nemesis. Die rechte Strafe. Rar. Welch süße Stimme schlägt mein Aug in Bann. Ob ich ihr Antlitz wohl auch hören kann? Tispe! Mich dünkt, das ist mein Liebster, wunderbar! Genug gedüngt, ich bin es, ganz und gar. Dein Herzblatt und dein Mausebär. Und ich dein Schnierkelschneckchen, ach komm her!